Navratilova hat erst einmal die Spitze vor Stella, vor Sheila. Wonderful Starlet Viadena vorne mit zu sehen in der Gruppe. Dahinter dann im Mitteltreffen sehen wir Thunder Ray mit Takachio in daneben vor Libre, vor Chicchery und Wedding Ring an letzter Position. Rechtlich geschlossen sind die Kandidaten, 1200 Meter vom Ziel entfernt. Die Führung bei der Nummer 5 bei Sibylle Vogt auf Navratilova. Navratilova führt vor Peña an zweiter Stelle. Die grün-gelben Farben jetzt auszumachen, hat sich von außen nach vorne verbessert. Sheila ist drittes Pferd vor Stella, dahinter dann Takachiho, vor Wonderful Starlet mit Viadena, vor Thunder Ray mit First of May, vor Libre mit Chicchery und letztes Pferd ist Wedding Ring. So geht's in den Dahlbitzer Bogen hinein, bereits im Scheitel des Schlussbogens jetzt angekommen. Navratilova mit der Spitze vor Sheila, Peña in dritter Position, die Favoritin des Rennens, vor Takachiho innen, außen flankiert von Stella, vor Wonderful Starlet mit Thunder Ray, mit First of May, mit Viadena, mit Libre, dahinter Chicchery und letztes Pferd in die Zielgerade hinein ist Wedding Ring. 400 Meter sind's vorne noch für Navratilova und die löst sich erst einmal von Sheila. Navratilova und Sibylle Vogt wollen jetzt sie klauen. 3-4 Längen Vorteil vor Sheila, vor Takachio, vor Stella in der Bahnmitte. Ganz außen kommt ihr Chicchery kräftig in Fahrt. Vorne aber Navratilova. 200 Meter sind es noch bis zum Ziel. Navratilova vor Chicchery mit Stella, mit Takachio, vor Sheila. Da hinten Thunder Ray. Kommen die noch ran? Vorne ist Navratilova. Die letzten 50 Meter. Chicchery wird immer schneller. Navratilova oder Chicchery. Navratilova rettet sich ins Ziel. Navratilova gewinnt. Vor Chicchery, da hinter Stella, vor Takachio. Dann sehen wir Sheila vor Viadena mit Thunder Ray, mit Wedding Ring, dann Abstand zu Libre, for Wonderful Starlet, First of May. Navratilova, für sie hat es noch gereicht. Der Zielpfosten kam gegen den Angriff von Chicchery. Sibylle Vogt für Toni Potters, Moritz und Philipp van Löper im Preis des Gestüt Röttgen.